Denke, ich sollte das haben, ja. Achtet euch mal noch unten rechts auf die Zeit. Was fällt euch auf? Ja, habt ihr eh schon gesehen, oder? 13 AM. Normalerweise müsste das ja PM sein, oder? Bis das erste Mal bin ich so verwirrt gewesen und dann ist es eigentlich so logisch gewesen. So, haben wir die zwei, hä? Ist gut, Gerdi. Gerdi Hook. Was? Willst du noch mehr? So ein Don't get Witz. Hurt. So ein Witz, weißt du? So. Da willst du noch mal einen? Komm, ich mir. Ah. So ein dummes Ding. Wirklich. So ein dummes Ding. Ja, vier sind es gleich gewesen. Gestern hat es nämlich kein Okay gegeben, nichts. Erst als ich sechs gemacht hatte. Das war so komisch gewesen. Ja eben, Alpha, Pre-Alpha. Okay, jetzt sollte es viel sicherer sein da. What are you up to? Hast du noch etwas anderes? How to make a torch. Okay. Be careful. Ja, ich würde sagen, wir brauchen jetzt erstmal das Schwert und das Schild. Ich nehme das auch gerade. Was soll man es her tun? Ja, ich tue es vorne dran her und dann Axt, Pickel und die Schaufel da hinten dran. Da lassen wir noch Platz für die Fackeln dann. So. Also man muss zwei und drei drücken, um beides anlegen. Und mit einem Linksklicken nimmt man es vor und mit nochmal Linksklicken schlägt man dann. Jetzt schauen wir mal, ob das gut geht. Ah, du flüchtest sogar. Ja, dann geht es eh gut, ja. Bleib! Bei Fuß! Ah, es tut mir fast leid, aber ich brauche die Ressourcen halt. Gut, ich mache so schnell wie möglich vorwärts und das Craften und Farmen tue ich dann selber machen. Aber ich möchte gerne noch ein bisschen warten, bis ich bessere Rezepte habe. Okay, Gerdi? What are you up to this time? Ja, was? Mach mich nicht so an. Was hast du jetzt wieder vor, hat sie gefragt. What's up? Ja, schon besser. Okay, Don't ist alles. get hurt. Sie hat mir jetzt schon die nächste Aufgabe gegeben, die ich eigentlich viel später erledigt hatte, aber das ist gleich. Wir haben jetzt da Torches. Keine Ahnung, wie man das kann anschauen kann, genau, dass nicht mehr New steht im Fall. Also bei der einen weiss ich es, das da kann man zum Beispiel essen. Aber New steht immer noch. Ah, Reorder. Und dann geht's weg. Okay, tipptopp. Gut, sie hat gesagt, im Norden hat sie noch ein Schiff gesehen, runterfallen. Das ist okay, weil wir können gerade in den Norden gehen und müssen noch fünf Tierfett finden. Mal schauen, vielleicht finden wir noch irgendwelche Tiere, die wir da zusammenschliessen können. Während wir dort auf den Norden wandern. Sehen neue Pflanzen vielleicht. Also die da sind jetzt schon mal etwas anderes. Hä, was ist das? Das ist etwas Neues, oder? Ganz viele Affen. Also die will ich nicht angreifen, weil ich weiß nicht, ob die Team-Up gegen mich machen, also ob sie sich verbünden. Oh, schau dort hin, kämpfen sie. Das sind Raubtiere, hä? Lade Affe sie. Ah, er flüchtet. Affe gewonnen. Los, Aff! Der ist auch fast kaputt, hä? Wollen wir ihn erlösen? Komm, wir erlösen den armen Aff. Ich habe nie einen Aff getötet. Ich weiss nicht, was jetzt passiert. Okay. Sie sind nicht sehr sozial in diesem Fall. Was hast du? Hey. Nur das Fleisch. Das bringt mir ja gar nichts. Der ist auch gerade ein Affe am Essen. Hä? Sehr angeschlagen, das gefällt mir. Wow, der hat jetzt viel weh gemacht. Habt ihr das gesehen? Gerade ein Fünftel oder so. Sehr schön. Zwei Animal Fats. Wehrst du dich? Du bist gleich groß wie der vorher, hä? Ja. Oh, Oh, dort ist ein grosserer. Grösserer. Bleib da, bleib da, bleib da! Ich mach gar nichts, ich spiele nur mit dem Grossen. Wow. Ja, das bin ich gewesen. Zweimal, waren wir zwei. Was ist das? Ah. Holy. Oh, es dreht sich um. Hast du mich schon gesehen? Hallo? Oh, das hat auch wieder viele Augen. Hallo? Sally? Ah, schau mal dort. Kämpfen sie wieder. Du bist lieb. Ich geh mal streicheln. Pflanzenfresser, hä? Das schnauft's da. Das sind sicher. Was machst du? Ich mach dir gar nichts, das ist okay. Hure geil. Ich meine immer, es lässt gerade ein Schrei los, das wäre heftig. So. Oder so. Heftig, hä? Hure heftig. Du, lass gefälligst meine Beute sein. Den habe ich angehauen. Oh. Oh nein. Nein, der ist mir zu fit. Geh weg. Oh, schau dort, das Schiff. Lass mich sein. Schau dort, die Leiche. Ah nein, es lebt noch, es ist einfach ein kleines. Yeah! Oh, da kommt er. Nein. Ah, leg, leg, leg. Wo ist jetzt der andere her? Ah, da ist er. Weg! Weg! Da steht jemand. Das sind wahrscheinlich unsere Leute. He? Hey, die haben noch Sachen retten. Schau's mal an, hey! Du willst nicht da hinkommen, ich sag dir's, das sind meine Freunde. Der kommt gleich. Der kommt gleich. Helft mir! Ah! Helft mir! Boy, it's good to see you alive. What in the five happened? I heard a loud bang and down we went. Luckily for me, I was seated right next to a lifeboat. Hahaha. Voll easy, du hast Glück gehabt. Ah, ich habe ein bisschen Angst. Hä? Wieso wehrt er sich nicht? Jetzt habe ich erst getroffen wieder. Schaut mal seine Energie an, wie das am Rumbacken ist. Ah, geben wir den auf. Komm. Die Gertie braucht schnell Hilfe. Let's go! Hold on, let me get my things and then we can go. Guard me against the animals on the way, though. I'm only a doctor. Ja, ich weiss. Also ich muss ihn beschützen bis zu der Gertie, weil er ist unser Doktor, oder? Und so, oh ja, immer wenn ich wechsle halt. Oh nein! Ich hoffe mal, es ist erst seit jetzt nicht mehr am Aufnehmen. Wieso kommst du nicht mit? Jetzt haben wir einen Freund. Wieso kommst du nicht mit? Und eine Freundin. Hauen dir jetzt auf den ein? Ja. Mal schauen, vielleicht können wir ihn so bodigen. Aber ich glaube, der ist einfach verlegt. Ja, lassen wir ihn, kommt. Wahrscheinlich rennen jetzt meine zwei Leute auch nicht mehr weiter. Ja, verpackt. Egal, ich und der Doktor schaffen das schon allein. Oh, dort ist er ein Frecher. Ah, jetzt alle zusammen. So, ich muss ganz kurz etwas nachschauen. Moment, geschwind. So, da bin ich wieder. Das mal aber mit einem anderen Exitus. Weil es hat mir vorher abgebrochen und ich habe gefunden, ich mache jetzt gerade da weiter, weil ja, hat ja keinen Wert, oder? Wenn ich jetzt nochmal alles muss neu spielen, nur zum dort hinmachen, zum euch von dort aus zeigen, dann kann ich gerade euch mein Save Game zeigen. Meine zwei Kumpanen habt ihr auch noch gesehen. Die haben jetzt da recht Hunger, es sind allgemein am Hungern. Ich habe genau noch ein Püree und das behalte ich für mich. Ja, sonst habe ich nichts mehr wirklich zu essen. Ah, Nüsse hätte ich noch. Eine. Da habe ich gesehen, ich kann schon eine Kanone machen, weil ich Bronzen und so habe. Ich habe Steinschwert und Steinschilder, da verschiedene Steine, Marble, Eisen habe ich, Kupfer meine ich nicht, Bronze, Kupfer und Holz habe ich genug. Und da ist 19 Uhr am Abend. Wobei eben der Tag hat ja mehr Stunden da. Wir sind da beim Giant Tree, müssen jetzt da rauf. Aber ich möchte euch noch meinen Meteoritenkrater zeigen. Das ist Fast Travel, das kann man für Fleisch machen und Fleisch, das 120 Fleisch, das wir gefunden haben, das ist keine Nahrung, das ist nur Geld. So, da sind wir. Da ist so ein Meteoritenkrater und da habe ich mein Eisen rausgeholt, meine Bronze. Ihr seht, das war mal ein Berg, so recht hoch, das habe ich alles rausgegraben. Oh, ja, ich musste auf den Pickel wechseln, dann verliere ich mir gerade die Orientierung. Da habe ich die erste Fackel platziert, da habe ich herausgefunden, wie das geht. Habe mal ein Holzdach darüber gemacht und dann bin ich immer da reingegangen, um Eisen zu graben. Also, ihr seht, das ganze Loch habe ich ausgegraben. Es ist nicht so immens wie Minecraft, aber ja. Es macht gleich Spass. So. Limestone, ja, ist lässig, hä? So. Wir gehen noch geschwind in meine Base zurück. Die habe ich auch ein bisschen besser gemacht. Das kostet auch wieder das Fleisch. Aber es ist voll easy. Jetzt haben wir ja einigermaßen gute Waffen und die Viecher, die am Anfang kommen, kann man ohne Probleme einfach totschlagen. Und dann das Fleisch wegnehmen. So, das erste Mal habe ich es mit Erde gemacht. Das ist Erdenwand und ihr seht überall die Löcher. Ich bin mal in der Nacht angegriffen worden. Es war so übel gewesen. Ich habe gedacht, ich sehe nicht recht. Aus diesem Grund habe ich wirklich die Kanone hergestellt. Die braucht man auch. Es war so heftig gewesen. Ich habe gedacht, wow, 30 Monster sind aufs Mal gekommen. Und davon sind zwei sind die riesen Viecher gewesen, die wir vorher gesehen haben, das mit dem Panzer, oder drei sogar. Ach, es war so übel gewesen. Und eben, es sieht auch noch geil aus, wenn man da baut, oder? Ich finde, es hat wirklich Style. Und halt da, ihr seht, es gibt auch so Hubeli. Das kann man... Nimmt man die Schaufel führen. Oder der Pickel, geht auch. Und dann kann man das einfach wieder runterhubeln, sozusagen. Wenn es einem wirklich nicht gefällt und der OCD gestört ist. Wenn man eine ganz gerade Mauer will. So. Tipptopp. Jetzt gefällt es mir. Und da weiss ich nicht, ob ich hinten dran noch etwas hermachen sollte oder ob ich überhaupt über muss, weil ich komme nicht durch bei diesen Kanonen. Einmal, es geht. Aber ja. Ist nicht von Vorteilen so. Da hätte ich noch Platz für einen. Und ich weiss eben nicht, ob es so ist, dass mich tagtäglich in der Nacht angreifen. Keine Ahnung. Ja, du bist ja richtig gut, das ist schon gut. Und ich möchte euch auch noch geschwind Monster zeigen, die ich noch nicht besiegt habe, wo ich Angst habe, zum Hergehen in die Nähe. Und schau, ich glaub, in der Nacht kommen sie zuerst, aber ich bin nicht sicher. Sie sind auf jeden Fall irgendwo da. Da vorne sehe ich ein paar Punkte. Das sind alles tätig, oder wie? Ah nein, Affen sind es auch noch. Da ist ein grosser Fiesling, also komm. Zeig mal mit den Steinschwertern. Wie er blocken tut, weiss sie leider immer noch nicht. Wahrscheinlich tut es einfach zu den Dings. Und zack, tot. Früchte? Ah, fein. Also kommen wir mal. Du kommst die Frucht über. Ich hoffe, sie essen es. Ich weiss es wirklich nicht. Schnuss über. Ob man die Skills kann verteilen oder ob das schon ein Skill ist, bin ich auch nicht sicher. Ich glaube eben, es ist schon einer. Sie kann einfach ein bisschen besser heilen. So. Wo sind sie? Vor allem, was sind das da? Die habe ich auch noch nicht umgetan. Du. Haben wir da schon eine Axt gemacht? Ich glaube eben nicht. Da bin ich immer von Hand am Hackeln gewesen. Ja, voll. Da kann ich sogar schon Steinäxt machen. Steinwerkzeug. Cool, hä? Also man spürt wirklich auch die Minecraft-Elemente drinnen und das ist das, was mich in letzter Zeit so anmacht, so das Kreieren, das Umwelt verändern vor allem. Es muss nicht mal Häusli bauen sein, sondern Mauern lange mehr. Und vor allem das mit der Kanone finde ich besonders geil. Ich glaube, wir warten. Uff, da ist einer! Dort ist einer gesehen, haben den gesehen, haben den gesehen! Ja, in der Nacht kommen sie raus. Jetzt hat er sich wieder eingegraben, das Siech. Jetzt ist er wieder vorgekommen. Ah nein, es ist einfach Distanz. Und ehe man sich... Wie sagt man das auf Schweizerdeutsch? Ehe man sich versieht, oder? Ist mir rundum sind die Spinnenteilers und es ist voll nicht cool. Ich habe ein bisschen Angst. Es ist auch nicht schlimm, wenn die sterben, ist gar nicht schlimm, weil sie sind dann einfach wieder im Lager und man kann sie wieder einladen. Zuerst mal muss man eben da, von da muss man über das ganze Spinnenfeld bis da über und da kommen dann noch schlimmere Wesen. Und von dort ist auch noch eine Quest. Ich muss das Giraffenwesen dort töten und das Wolfrino-Zeug dort töten. Und das bin ich eigentlich am machen gewesen da. Mal schauen, vielleicht verwünschen wir noch eins und sonst beende ich da das Video. Hört man es überhaupt, wenn ich im Ladescreen rede? Ich sag's nochmal. Eben, ich weiss nicht, ob man mich im Ladescreen hört oder nicht. Aber für den müssen wir da die Viecher töten. Und es ist einmal so ein grosses, langes. Und das andere ist so ein fieses. Das heisst, ich habe es erstmal gekreischt wie ein Mädchen, ich könnte die Hose fragen. Sie war mit mir im Skype, als ich das erste Mal angeschaut habe. Kreischt wie ein Mädchen. Aber ich kann nicht verraten, wieso. Also sie haben mich ein paar Mal gehört, so das erste Mal auch mit dem Riesenpanzer. Das ist eine kleine Spinne, hä? Die packen wir uns. Dich packen wir! Ich sag dir's. Ja, hä? Du hast Angst, gell? Ja. Komm, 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 komm. Wer bist du grusig? Ja. Komm, ja. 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 Yeah. Wow, aber hat das... Oder was ist das Fragezeichen da gewesen? Ich weiss es nicht. Auf jeden Fall hat es jetzt etwas gegessen, so wie es aussieht. Hallo! Ich würde sie gerne looten. Kommen wir mal weg da, Bitches. Nein, nicht lootbar. Aber es sieht schon mega fies aus. Okay. Ah, dort ist nochmal eins. Wow, was ist das? Ah, ist das das Wolf-Dings? Ja, ich glaub, das ist das fiese Wolferings-Dings. Wäh! Ja, wäh, schau mal, wie fies das aussieht. Wäh! Du hast nicht verdient zu leben. Nein, ist es Fakt? Nein, wir können es töten. Sehr schön, angeschlagene Viecher töte ich immer gern. Ist das so eins gewesen? Nein, voll nicht. Was ist denn das? Kohle und der Wolferinos? Ich hab gedacht, das ist das. Wirklich gedacht, das ist das. Oh. Das ist so grusig. Läuft das andere echt nur am Tag um? Ich weiss es nicht. Ich weiss es wirklich nicht. Ja, ich glaube, ich gehe am Tag schauen. Habe ich ein Bett dabei? Kann ich ein Bett machen? Noch nicht. Also wäre jetzt noch cool gewesen, hätte ich die Nacht wegschlafen können. Aber Leute, Könnt das Tier selber anschauen. Es gibt sicher noch 100.000 mehr Sachen in dieser Welt, in diesem Planet. Und es ist wirklich einfach lässig, wieder mal so etwas zu entdecken, das völlig neu ist. Wirklich neu. Das Spielprinzip, klar, das kennt man langsam, so auch mit den Türmchen setzen und so. Es gibt ja auch Starforge und whatnot, was es jetzt alles gibt. Aber das ist mal wieder etwas Geiles, so auch mit der Musik. Entspannt und gleich gefürchtige Sachen. Einfach lässig. Ladet es euch ab, es ist im Moment noch gratis. Unterstützt das Spiel, weil ich will, dass das kommt. Und mal schauen, vielleicht wäre das sogar etwas zum Let's Play darüber machen. Wenn das wirklich immer schneller geht mit dem Hacken und so. Oh, schau, dort wird wieder etwas gejagt. Seht ihr es überhaupt? Ist es dunkel für YouTube? Dort vorne. Oh! Spiders Team Up gegen den, hä? Der überlebt es nicht. Das habe ich noch nie gesehen. Oh, wow, das ist aggressiv. Ah nein, so eins hat mich angegriffen in der Nacht. Zwei von denen sind es gewesen. Oh. Gut. Wow! Wow! Ich denke, das ist verbuggt, aber gleich. Jetzt ist er im Baum rein. Meine zwei Leute sind tot. Ich beende da das Video. Holy fuck! Wir sehen uns in einem anderen Spiel, in einer anderen Welt. Ich bin Exus 19. Peace!